das war doch 8 Sekunden 5 4 3 2 5 Aaaaaahhhhhh Ich hab schon einmal verlängert Junge Na toll Junge Voll viele Fahrer Bitsch Barstau Ich bin dabei Jungs Oh Gott Tschüssi Was machen wir hier? Wir nehmen alle den Mule Wir nehmen alle den Mule Mule? Check Da flippe ich voll aus Los Mule Hab ich Ich hab nen Binken Wenn Miguel das sagt hat er bestimmt ein anderes Auto genommen Nein ich nehm den Mule Ich hab den Mule Ich hab auch den Mule Du hast bestimmt den Du hast bestimmt den Ich hab den Mule Ich will auch den Mule Tschüss Mule Oh guck mal Django ist die Stoßstange abgefallen Django bei dir ist die Stoßstange abgefallen Ich hab den Mule Wieso bin ich im Kofferraum Ich bin runtergefallen. Wieso bin ich im Fußboden drin? Ich bin runtergefallen. Aua, ab da, Jango! Geh weg da! Oh Mann, guck mal, Toni Moroni muss wieder mit Willi Tenners Breaking Bad. Wieso starte ich denn im Boden drin? Ja, ich sag auf der Seite. Finnschatten. Weck da, Jango! Nein! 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 Kacke! Kacke, vorbeigeflogen! Natürlich, kommen wir da rüber, Junge! Ja, pfff! Miguel cheated, ich seh das! Gar nicht wahr! Baja, du hast nen Platten! Ey Captain, du brauchst gar nicht so zu lachen! Oh kacke, kacke, rückwärts! Oh oh oh, salto, salto, salto! Oh oh oh, Jango! Ich komm da gar nicht rüber mit der Kiste ey! Ich komm da gar nicht rüber mit der Kiste ey! Jango konzentriert sich jetzt wieder erster! Jango ist ein Cheater! Kommt man da nicht wieder rein? Jango hat nen Platten! Jango hat nen Platten! Das ist geil! Wie komm ich denn? Alter, echt jetzt? Ja, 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 nein, ich auch! Oh kacke! Ich hab noch mit meiner Nase gestupst! Wer ist denn da unten der blaue LKW? Wer ist das? Schnauze! Oh, ich bin echt wohl hier! Oh Serge, nimmt Auslauf! Dauer ist ja der Dauer! Das schafft man nicht! Doch! Ich hab gerade eben schon voll in die Schwimmigkeit gemacht! Da kommst du nicht rüber! Das geht nicht! Voll viel Erfahrung, Junge! Oh, fast ey, fast! Mhm! Du musst den Wildschatten wahrscheinlich von einem anderen nehmen, Digga! Und dann wiegen! Ich weiß woran es liegt! Ich weiß unbedingt woran es liegt! Wegen diesen kleinen Sprung, oder was? Ja, aber das hat nie geklappt! Ey, wer bannet auf dich! Du cheater! Miguel cheatet wieder! Oh nein, ich bin schon wieder vorbeigeflogen! Ich bin erster! Weiter! Ich bin erster! Oh, oh! Oh, oh! Oh, oh! Hast du gesehen? Ja! Ich komm nicht mal an mir da rüber, Alter! Ey, ich bin mindestens 50 Meter oder so weg! Tschüss, Captain! Oh Mann! War fast! Oh Mann! Oh! Du darfst am Anfang nicht so viel Anlauf nehmen! Ich hab einen Platten! Ist da erst mal einer schon rübergekommen? Ich bin rübergekommen! Ey! Ey, du schummelst doch! Ich bin ziemlich gut an der Seite! Aber du hast den Punkt nicht erwischt, oder? Doch, gleich! Jetzt! Oh, Sack! Hahahaha! Hau mir im Sack! Ich wollte wieder shoppen wie du... Coming up! Jetzt! Schade! Ja komm! Ja! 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 Oh nein! Ich spring gegen diese scheiß Kante gegen! Bleib stehen! Bleib stehen! Nicht runterfallen! Nein! Das war ein Meter von der Kante! Komm schon, Junge, explodiert! Komm schon! Fuck you, bitch! Komm, Captain, auf geht's! 5 Meter davor! Scheiß, das wird nix! Das wird nix! Das wird nix! Komm, Miguel, jetzt machen wir mal Fanshotter so besuchen! Ohne den Reifen verschießen! Okay, machen wir! Miguel, das geht doch gar nicht! Man kommt da nicht ran, ey! Nee, Miguel, Alter, warte ich nicht! Seid gut aus! Seid gut aus! Seid gut aus! Nein! Ich mach ein Vorwärts-Alto! Ich spiel noch 2-3 Meter! Komm noch mal, Miguel, jetzt! Unglaublich, ey! Okay, ich zieh mich mal her! Wow! Irgendwas ist hier grad explodiert neben mir! Oh, Kacke! Ja, du musst alleine fahren! Ich bin irgendwie auf- aufgeschlagen! Alter, was war das denn, ey? Oh, Mann, ey! Sah aber gut aus, wie du explodiert bist! Fand ich nicht so, unbedingt! Mach nicht! Wie lasst dich Haftmin explodieren? Äh, nach links! Ich bin rausgesprungen aus dem Auto! Wie geh ich meinen Haftmin aus? Ey, du Sack! Ich hab' bald gedacht, los! Spreng! Oh, Alter! Das kann man doch gar nicht schaffen! Der explodiert gar nicht! Doch, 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 doch! Oh, Alter! Boom! Junge, so ein Feuerwerk! Linksglück ist es! Linksglück ist es, Jungs! Was hab' ich für'n Arsch! Ja, was hast du wieder für'n Ränder genutzt? Ja, ja, ich weiß! Mir liegt da noch niemand hinterher, aber es löst ihn euch, ey! Miguel hat keine Minen mehr! Ah! Keine Chance, ey! Vorsicht, mein Eis, was ich gelagert hab! Jetzt geht die ganze kühle Luft raus, ihr Schweine! Ey, das schafft man nicht! Nein! So wird das sowieso nix! Huiiii! Steig aus! Na toll! Jetzt bin ich nicht mal bis zum ersten hingekommen! Jetzt bin ich nicht mal bis zum ersten hingekommen! Pfff! Joa! Ah! Echt jetzt, ey! Fliegt immer so knapp dran vorbei! Was ist, wenn man irgendwie mehr Anlauf nimmt? Geht das? Ich komm' Ich komm' da nicht mal in die Nähe! Mit Hupen geht das! Mit Hupen! Mit Hupen! Mit Hupen! Wer springt da über mich rüber? Ich! Hat nicht ganz geklappt! Hahaha! Marius! Hahaha! Oh man, ey! Hahaha! Wir haben beide, das sind die selbe Idee, ey! Ich bin über die Scheiße, ey! Ich wollte gleich hier vorne! Scheiße! Ich weiß, wie das geht! Haha! Ich fokke! Wieso bist du drüben? Sag das mal! Ich bin noch weiter drüben! Oh Joa! Ich gebe dir Boost! Ich geb dir Boost! Oh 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 oh! Ohhhh! Du bist höher als ich! Also wenn du es schaffst, dann hasse ich dich! Naha! Nene, voll weit weg! Jajaja! Oh, halb! Was war da schon fast drüber! Wir waren noch schon fast fertig! Wir waren noch schon fast fertig! Du, Röster! Nein! Nein! Ich weiß, wie das geht! Ich weiß ja nicht Miguel, fahr mal kurz vor Ja, ja, klar Aber nicht weit von mir Ja, genau, genau, alles gut Genau so Und gib jetzt Gas Ja, mach ich Und du machst jetzt Windschatten bei mir, oder? Ja, ja Okay, ich zieh zur Seite Nein Ich wollte gerade zur Seite ziehen, dass du vorbeikannst, Junge Ja, ich hab's geschafft, ich hab's geschafft, Zerger, ich liebe dich Oh, geil Nein, ich bin kaputt, nein Kacke Aber Zerger hat's geschafft Ihr habt das gemacht, sag doch mal Zerger hat mich geschubbt Miguel, ich bleib hinter dir Ja, ja, warte, nicht so schnell da rauf fahren, nicht so schnell Du musst hier vorne gleich Den Boden kriegen Ich bin direkt hinter dir Oh, ich ist auch da, ey Ah, ganz knapp Oh, Mann, ey Das kann ich bar sein Oh, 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 oh Aber wir schaffen's, Patia, wir schaffen's Wir müssen nur heil draufkomm Na vorne kippen, na vorne kippen Los, Patia, komm schon, Junge Ja, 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 ich habe den Checkpoint, ich habe den Checkpoint Patia, du bist so Bäm, Alter Oh Gott Jetzt kommt dieammese oder? Oh, was lasst us? Ich weiß nicht, was ihr macht, aber ihr seid behindert Ihr seid voll die Noobs, alter Ihr cheating Oh, nein, oh nein Oh, nein Scheiße den nächsten drei leute gleich durch die schweiß nach vorne kippen, Captain nach vorne nicht so weit, nicht so weit sehr wipzig, jetzt halte er erstmal richtig anschwung, ey hallo Buckner oh man ich bin zweiter ich bin schon lange durch der ist durch ich bin schon lange durch ich überrunde schon ich hab nichts gemacht, Junge wie seid ihr denn da rübergekommen, sag doch mal jetzt ich hab einfach Kaffee gegeben, ich hab Glück gehabt glaub ich ja du hast als einziger den Capper genommen ich bin sehr weit links gelandet aber Sege, ich hab jetzt keine Annäherungsminen mehr insofern ist sowieso egal echt jetzt gebt mal zum Anfang nicht ganz viel viel dass ihr weiter oben an der Rampe landet hab ich komm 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 rückwärts johann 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 michael wo bleibst du denn ey wir waren doch zusammen du bist hier vor mir noch weggefahren wär ich oder Sege boong warte wir machen zu dritt wir machen 3er kolonne ihr macht ein 3er ihr schwuli halt zurück grün zurück alle drei untereinander so schnell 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 das hat bei mir und mit Geld auch geklappt das hat bei mir und mit Geld auch geklappt oh nein nur dass ich explodiert bin nur dass ich explodiert bin oh man ey das ist echt echt die Kolonne war schön echt voll im baum eng geblieben oder was was ist das für ne scheiße hier oh man warte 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 jaaa ihr bitches jaaa wir brauchen die sich vor fickt euch Kommando für Lokobashi ist im Ziel GAS Nein die ist doors Stoßstange in Stoßstange du bist du zu weit weg du bist du weit weg du bist du zu weit weg du bist du zu weit weg Jetzt habt ihr sowieso nur noch 10 Sekunden ihr bitches gebanter ja ich habe meine auffeuchtung bekommen grob überschlagen aber jetzt aber ne Alter das gibt es nicht ich bin vorne beim LKW gegen gestoßen warte mal warte mal Kirste Luz Ihr habt einen Dreier gemacht und du bist irgendwo gegengestoßen? Das sieht aber gut aus, Captain, was du da gemacht hast. Das war sehr guter Scheiß. Ich renne endlich vorbei, ey. Ha, ich bin vierter! Ich bin's witzig. Best game ever! Ja, das war unnötig, da hätten wir lieber mit Supersportwagen rüberfahren sollen. Ne, das ging ja nicht, Junge. So Japan-Punkte. Und 0 Rosland-Punkte. Na los! Guck mal! Der Rote! Ein zufälliger Journey als Einziger durchgekommen ohne Probleme. Das war ganz okay.